Das Geisterroß Von Konrad Ferdinand Meier Gelesen für LibriVox.org Durch den dreigeteilten Bogen Des Triumphes prangend Tor, Durch die lauten Menschenwogen Dort zum Kapitol empor, Lenkt den Tanz der weißen Pferde Cäsars lässige Gebärde. Hinter des Triumphes Wagen, Duldend oder krollend gehen, Überwundene. Ketten tragen Cäsars lebende Trophäen. Dieser, höhnt es im Gedränge, Dieser Trotzke zischt die Menge. Unberührt vom Hohn der Stunde, Starren, traumgefüllten Blicks, Gitt ein Singen auf dem Munde Ruhig versangiturix. Fremde Weise, fremde Worte Mit dem Geisternd fremdem Orte. Cäsar, blendend weiße Rosse, Hat Hispanien dir gebracht. Elit, edler Ahnensprosse, Dunkel ist er wie die Nacht. Deine Schimmel, deine Viere, Tausch dich nicht mit meinem Tiere. Elit, hieß der wackere Jäger, Stark von Wuchs und fest im Bug, Welcher mich ins Römerlager mit Gewaltgensprüngen trug, Der zum Opfer ich gegeben, Mich für meines Volkes Leben. Dreimal flog ich um im Kreise, In der Faust des Schwertes blitz, Noch im Lauf nach Gallier Weise Sprang ich ab vor Cäsars Sitz. Schwarzer Elit, Zu den Toten sende ich dich Als meinen Boten. Wie er mir ins Andlitz schnaubte, Stieß ich, Blick versenkt den Blick, Hinter seinem mächtgen Haupte Stracks das Schwert ihm durchs Genick. Dass mir eines Rosses Ehre, Mangle nicht im Geisterheere. Elit sprengt seit langen Jahren Mitten in der bleichen Jagd, Von daheim die Toten fahren Durch die Wälder, bis es tagt. Sehen sie meinen ledgen Renner, Wundern sich die stillen Männer. Lange Jahre lag gebunden Ich in feuchter Kerker Gruft, Kettenschwere, dumpfe Stunden, Endlich wieder Tag und Luft. Elit, schwarzer Elit, Spute dich, Du witterst, wo ich blute. Heute endlich, Endlich heute, Wann der Kahle schwelgt am Male, Wirkt er seine Siegesbeute. Mit dem letzten müden Strahl, Wann die Sonne niedergleitet, Wird mir Block und Beil bereitet. Henker, Nimm das Beil zu Händen, Nicht das Beil, So nimm den Strang, Drossle mich nur, Enden, Enden, Letztes Schmach, Sie wehrt nicht lang. Elits kurzes Hufgestampfe Dröhnt in meinem Todeskampfe, Sterbend pack ich Elits Haare, Ein Befreiter spring ich auf, Fahre, Schwarzer Elit, Fahre, Nach der Heimat, Nimm den Lauf. Wogen, Tosen, Rodans Stimme, In den Strom mein Tier Und schwimme. Cäsars Schimmel bläht die Nüstern, Ave, Triumphator, Schalt, Des gebundenen Lippen flüstern, In der Heimat bin ich bald, Elit mit gestrecktem Jagen Wird mich nach der Heimat tragen. Ende von Das Geisterroß Gelesen von Hokus Pokus Diese Aufnahme ist in der Public Domain.